Hoi zusammen, da ist der Crown Cletus oder der Chris. Ich hoffe, es geht euch gut. Die ersten Anmeldungen für heute Abend sind ja eingetroffen. Und ja, es ist noch eine überschaubare Anzahl, was das Ganze sicher auch ein bisschen angenehmer wird machen, weil wenn es jetzt irgendwie 100 Leute wären gewesen, hätte ich ständig müssen Lobbys wieder verloren, neu einladen, wieder rausschießen und so hin und her. Aber dadurch, dass es jetzt, glaube ich, ja, vielleicht so knapp 10 sind, wenn überhaupt, werden wir einfach zwei Sessions machen. Und das bedeutet, dass man dann ein bisschen länger kann mitspielen kann. Und um euch noch ein bisschen lustig zu machen, vielleicht noch der eine oder andere auch nicht zu begeistern für eine Anmeldung, eben einfach Xbox Live Gamer Tag unten einen Kommentar schreiben, sammeln das Zeug ein und laden euch ein. Und einige haben ja schon gefragt wegen der PS3, hä? Mal schauen, wie es jetzt hier läuft auf der Xbox, und dann schaue ich es dann sicher auch noch mit dem Screech oder Darwin an. Vielleicht auch der Swiss, wobei der ist jetzt momentan gerade nicht mehr so Black Ops 2 am Zocken. Es ist schon interessant, wie es hin und her wechselt. Ja, das wäre es jetzt auch schon gewesen. Hier noch ein kleines Vorgeschmäckchen, wie lustig das es heute so oben könnte werden. Schön zusammen. Oh, ho, ho. Du schwarzer Blitzmann. Oh! Oh mein Gott, Mann, auf die Range! Oh. Ach, schwarzes Kind. Schwarzbrot, Schwarzbrot. Oh, bin ich der Orang gerade gedisst hab, Mann. Oh mein Gott. Ey, der Blizzard hat Namebot, killet ihn. Ja. Nein. Humiliation. Immer wirst du gesagt, hey. Wenn die nicht auf der Welt ficken, sie von allen Seiten an. Invisible Rider, wo Spawn Trap. Nein! Dann ist schon gemeint, ja. Du Wichser! Du Wichser, Mann! Ich hab schon gemeint, die Chris 6 AFK und jetzt kann ich ihn so easy killen. Wir sind ein Dreckshund. Yes! Da. Janzi down, Janzi down, Janzi down. Oh, du hast mir auch gestoppt. Sneaker, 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 sneaker down. Nein! Fuck, Janz, scheiß Torhahn, Mann. Torhahn ist so ein schwarzes Kind, campt hinter dem Ecke mit dem Tomahawk in der Hand und wartet, bis einer führt. Down! Haha! Mann! So ein grünes Kind. Nein, nicht grün, violett. Richtig dunkelviolett. Oder hat mich einen Direct Impact gekillt? Ja, das habe ich vorhin gerade gekillt, das ist immer er. Das ist echt scheiße Sau. Hacker! Hast du sicher vom Howie geerbt? So ein Wichser. Der ist, der Sieg kommt um eine Ecke, zack. Ohne Lag Compensation könnt ihr das auch noch. Ah! Kannst du das? Vorhand schreit um wie nicht. Ey, wo ist der Cletus? Wo ist der Cletus? Wir müssen ihn finden. Oh. Ich komme, ich komme. Nein! Nein! Alter, der Tomahawk ist so knapp an ihm vorbei. Wolltest du mich verarschen, Mann? Das Black Ops 2 Messer, es ist so grusig. Ghost Rider kämpft hinten, wenn er behindert. Rechtsschuss. Oh, oh nein, ich hab den Janji bekommen, ich gemeint, nein, so knapp, Mann. Ich habe eh nur 10 Punkte gehabt. Dich nicht entschuldigen. Double Kill! Ja, wär's ein Tomahawk gewesen, ja? Jetzt sollten wir mal den Invisible Rider da Tomahawk, ne? Ah ja, voll. Ja, oh, der Chris ist noch besser. Also zuerst der Chris und dann der andere. Ah, zuerst noch nachladen, eine halbe Stunde lang. Nein! Weißt du? Das Messer kannst du gerade nicht Oh! Ah! Oh, Chris, du hast so Glück gehabt, dass du mich gerade noch gestalkt hast. Ja. Oh, shit, da. Ah, der Chris, ich hab keinen Tomahawk. Headshot Noob. Ah, du Schwarz, schau erst. Du bist ein Spawnkiller. Nein, Alter! Voll drin. Ah, ich hab den... Oh nein, ich hab den super Swag. Nein! Ja! Die Runde läuft Was? Oh, Cletus, bitte stirb! Der Tomahawk! Jetzt schieß, schieß! Oh! Ey, das ist echt Mann! Das ist echt Der Kolosso, scheiße, der Kolosso geht! Nein! Das war zu gut! Hey, Chris 05! Schau, der Hacker, ey! Schau, nicht Direct Impact, dasselbe. Ah doch. Gar keine Hitmarke bekommen. Ich bin der Beste! Was, du bist der Beste? Gell, der Orhan ist schon dreckig. Bist du sicher? Auch. Gell, der Orhan ist schon ein geiles Sieg, Mann.